Знаете ли вы, что в Германии потребляется 700 тысяч тонн стирального порошка в год? Но это можно избежать. Стирка должна быть щадящей для природы и человека. Представляем вам новинку – экологический стиральный мяч. Этот мяч заменит химические средства для стирки, но отстирает белье не хуже порошка. Специальный натуральный состав мячика, включающий природные минералы, использует естественную энергию природы для стирки белья. Более 80 видов натуральных минералов дионизируют воду, смягчая ее и обеспечивая идеальную стирку. Просто положите мяч в стиральную машину, выберите программу стирки и все, мяч приступил к работе. Естественные минералы проникают глубоко в ткань и очищают ее. Керамические гранулы, находящиеся в мяче, меняют молекулярную структуру воды. Постиранное белье становится мягким и нежным. Одновременно с очисткой происходит и антибактериальная обработка одежды. Убиваются не только бактерии, но и вредные запахи. Стирайте теперь экологично и экономично, ведь стиральный мяч предназначен для тысячи стирок. Нежная стирка, чистое белье, свежий аромат. И все это без химии и вредных порошков. Какая экономия денег? Стиральный мяч – это стирка 21 века. Это силы природы, это натуральные компоненты. Все новое – это хорошо забытое старое. Дорогие наши телезрители, у вас есть уникальная возможность стирать ваше белье тем способом, которым пользовались еще наши предки. При этом вы не используете совершенно никаких химических свойств. Итак, дорогие друзья, сегодня снова на нашем канале вы имеете возможность приобрести набор, который состоит из трех шариков для стиральной машины. Итак, чудо-шарики снова у нас в продаже. Der Öko-Waschball Premium, eine Sensation zum Waschen und ich kann ihn nur empfehlen, millionenfach verkauft. Und das nicht ohne Grund, denn wir waschen in Zukunft nur noch mit dem Waschball. Wir sparen uns Bleiche, wir sparen uns Weichspüler und vor allem wir sparen uns Geld mit kistenweisen, kiloweisen Waschmitteln nach Hause. Schleppen, kaufen, wir hauen das Geld im Grunde genommen ja nur durch einen Ausguss. Ja? Kaufen Waschmittel, klar, die Wäsche wird sauber, aber das wird sie hiermit auch. Mit unserem Wäscheball, mit unserem Öko-Premium-Wäscheball. Dieser Wäscheball hat innen drin, also der Ball selber wäscht gar nicht, sondern es sind die Kugeln, die innen drin sind. Mhm. Und diese Kugeln, die sind die Sensation, denn das sind 80 Mineralien und Keramiken verarbeitet und die arbeiten, die schauen, dass die Bakterien kaputt oder getötet werden. Die schauen, dass das Wasser enthärtet wird. Wir brauchen also keinen Wasserenthärter mehr. Die sind mein Waschmittel, aber eben auf ökologischer Basis. Und wir spülen nicht kistenweise wie das Zeug durch den Ausguss, was im Grunde genommen unser Geld ist. И это действительно так, и все те, кто уже попробовал стирать с помощью этих экологических шариков, совершенно довольны результатом. Вы видите, что это белье постирано обычным стиральным порошком, а здесь мы приготовили белье, которое мы постирали с помощью этих экологических шариков. И благодаря тем минералам, 80 минералов, которые находятся внутри, мы добиваемся вот такого потрясающего эффекта. И не забывайте о том, что вы делаете одну покупку, и затем длительные годы пользуетесь этими шариками, стираете экологически и при этом экономите деньги. Wie viel Geld kann man damit sparen? Man kann wahnsinnig viel Geld sparen. Also ein Ball hält für 1500 Wäschen. Ich habe hier mal ein Waschmittel dabei. Und da stehen 45 Wäschen drauf. 45 Wäschen mit einer solcher Packung. Und wenn wir, das, sag mal so, jeden zweiten Tag waschen, dann, waschen richtig, dann müsstest heißt, du, Packung dann müsstest du, sagen wir mal, nach zwei Monaten müsstest du wieder losrennen, kaufst wieder kiloweise Zeug, schmeißt dein genau, Geld raus. Dann muss man nach Hause schleppen, was kostet Kraft und Geld. Und ein so ein Waschball, schau mal, allein der eine Waschball ist ja schon sehr viel leichter als diese eine Packung. Dieser Waschball genügt genauso wie 33 Packungen von dieser Größe. So ein Waschmittel, was kostet sowas? 12 Euro? Ungefähr. Sind wir dabei? 12 Euro. 12 Euro. Mhm. Dann rechne mal hoch, 12 mal 33, da kommst du auf fast 400 Euro, damit du siehst, das sind 400 Euro. Дорогие телезрители, эти деньги вы можете потратить совершенно на другие вещи. Купить себе новое платье, купить себе обувь, парфюм, все что угодно. Это деньги, которые мы экономим, но при этом все деньги не уходят в никуда. Они остаются у вас в вашем кошельке, в вашей семье. Стираем экономно, стираем экологически. Und ich wette, du wirst es was Besseres mit 400 Euro anzufangen. Das da kannst du in Urlaub fahren, oder ihr Mädels kauft wahrscheinlich Schuhe dafür, ne? Ja, das ist, glaube ich, auf alle Fälle besser, als dass man hier sein Geld wirklich rausspült. Und du hast es schon gemerkt, schau mal,
Das ist mit unserem Öko-Waschball gewaschen, das hier nicht. Das ist normale Wäsche, das ist Pulver, es ist sauber, es riecht gut, aber das hier, schau mal, wie fluffig. Fahr mal drüber, schau mal, wie kratzig das hier ist. Das stimmt. Das merkst du es? Ja. So, und das ist ganz, ganz flauschig. Weich. Das ist ganz, angenehm. Ganz weich. Fluffig, flauschig und alles ohne Bleichmittel. Ich brauche keinen Weichspüler mehr. Ich brauche keine speziellen Waschmittel. In den Waschmitteln sind ja auch Sachen drin, die müssen in den Klamotten bleiben. Zum Beispiel optische Aufheller. Denn wenn heute die Industrie sagt, ja, die Wäsche wird weißer wie weiß, dann ist es ein optischer Aufheller, der bleibt in ihrer Kleidung, weil der UV-Licht in weißes Licht umwandelt. Das bleibt drin, wenn sie Allergiker sind, wenn sie sagen, es kratzt, wenn die Kinder zum Beispiel sagen, Mama, das irgendwie das die Jeans ist nicht mehr so gut. Ja. Und vor allen Dingen, die Sachen, die drin bleiben, das haben sie sicher auch schon gemerkt, wenn sie neue Klamotten haben, dann werden die, je älter die werden, desto schneller werden die dreckig. Ist das schon mal aufgefallen? Das stimmt. Ganz genau. Das sind nämlich ganz genau. die Mittel, die drin bleiben von den Waschmitteln, die sich nicht mehr rauswaschen. Das kann man nicht rauskriegen. Das kriegt man nicht mehr raus. Und das sparen wir uns in Zukunft. Wir spülen nicht nur unser Geld nicht mehr durch den Ausgang, also durch den Ausfluss, sondern wir nehmen diesen Öko-Waschball. Das ist antiallergen. Das heißt also, wir haben die Bakterien abgetötet. Die Wäsche ist sauber, porentief sauber, ohne Chemie. Fluffig, weich. Hat die Möglichkeit, gesund und unsere haben, Wäsche waschen. Richtig, und wir haben immer noch einen Haufen Geld gespart, denn in unserem Set bekommen Sie heute 3 dieser Kugeln. Das heißt, jede Kugel 1500 Wäschen. Insgesamt. Das sind 4500 Wäschen. Das sind 100 von diesen Paketen. Überlegen Sie mal. Das ganze Zimmer kann man voll nur mit Packung. Das ist ein Lieferwagen voll Waschmittel, dass Sie sich sparen. Und eine Öko-Kugel, nochmal zur Erinnerung, sind 400 Euro, die Sie sich sparen. Das heißt, Sie können bis zu 1200 Euro, 1200 Euro, da kann ich in Amerika fliegen für das Geld. Ja? Da sparen Sie sich heute. Дорогие телезрители, мы не только экономим деньги, здесь идет не только об экономии, но мы учитываем экологические факторы, потому что мы стираем без дополнения каких-либо химикатов. Поэтому мы бережно относимся таким образом к нашим вещам. И при этом думайте о здоровье ваших детей, потому что в нашем и так сложном мире достаточно различных факторов, которые негативно сказываются на нашем здоровье, на нашей коже. Сегодня у вас есть уникальная возможность здоровье ваше продлить с помощью стирки. Weißt du, was wir noch gar nicht gesagt haben? Wie benutze ich ihn denn überhaupt? Und das ist jetzt ganz, ganz einfach. Ich nehme den Ball und werfe ihn einfach in die Waschmaschine und zwar mit in die Trommel hinein. Ganz einfach. Und ich wasche wie bisher, aber ich lasse mein Waschmittel weg, meine Bleiche lasse ich weg, ich lasse meinen Wasserenthärter, das spare ich mir alles, brauche ich nichts mehr oben reintun, sondern nur den Ball in die Waschmaschine und laufen lassen. Egal, 30, 40, 45, 60, 95 Grad. Ball nichts passiert. Es geht nichts kaputt, weil er ist weich. Schau mal, der ist weich, der kann nichts kaputt machen. Der geht auch mit allen. Das sieht nur so hart aus, aber. Ja, aber er ist einfach, weil er stabil ist. Ja, aber Sie können auch wirklich alle Stoffarten verwenden. Das ist egal, ist es Leinen, ist es Baumwolle, ist es die Seidenbluse. Gar keine Geschichte. Wenn Sie es in die Waschmaschine tun, wie bisher, machen Sie es auch. Der Ball hilft ihnen einfach nur, die Chemikalien wegzulassen. Итак, дорогие друзья, на вид этот мячик выглядит твердым, но это не так. Вы можете его использовать при стирке для любых видов тканей, будь это хлопок или это шелк, неважно. Вы можете использовать этот шарик для любого вида ткани. И это сейчас мы вам продемонстрируем, потому что Вольфганг уже построил у нас в студии небольшую лабораторию, в которой мы хотим показать, что же содержится внутри этого шарика. Это именно те элементы, которые и помогают избавиться от загрязнений. Знаете ли вы, что в Германии потребляется 700 тысяч тонн стирального порошка в год? Но это можно избежать. Стирка должна быть щадящей для природы и человека. Представляем вам новинку – экологический стиральный мяч. Этот мяч заменит химические средства для стирки, но отстирает белье не хуже порошка. Специальный натуральный состав мячика, включающий природные минералы, использует естественную энергию природы для стирки белья. Более 80 видов натуральных минералов дионизируют воду, смягчая ее и обеспечивая идеальную стирку. Просто положите мяч в стиральную машину, выберите программу стирки и все, мяч приступил к работе. Естественные минералы проникают глубоко в ткань и очищают ее. Керамические гранулы, находящиеся в мяче, меняют молекулярную структуру воды. Постиранное белье становится мягким и нежным. Одновременно с очисткой происходит и антибактериальная обработка одежды. Убиваются не только бактерии, но и вредные запахи. Стирайте теперь экологично и экономично, ведь стиральный мяч предназначен
предназначен для тысячи стирок. Нежная стирка, чистое белье, свежий аромат. И все это без химии и вредных порошков. Какая экономия денег? Стиральный мяч – это стирка 21 века. Это силы природы, это натуральные компоненты. Итак, переходим в нашу лабораторию. Da schauen wir uns mal rüber. Er kann ja jeder behaupten, das wäscht. Aber ich zeige Ihnen das mal. Was passiert denn beim Waschen? Ich brauche mein Waschmittel noch schnell, denn das möchte ich Ihnen ja auch direkt mal zeigen. Wir haben hier ein paar Schüsseln aufgebaut, ganz normal. Dann nehmen wir jetzt Wasser. Hier steht mein Wasser und ich mache alle vier Schüsseln mal voll. Wir machen nämlich jetzt einen ganz einfachen chemischen pH-Test. Das ist ein Test, der zeigt an, ob ein Mittel in Richtung Säure oder in Richtung Lauge, sprich in Richtung Seife geht. Das ist normales Wasser. Ich mache mir hier noch ein Trinkglas, damit Sie wirklich sehen, den letzten Rest. So, und trinke auch, damit Sie wissen, das ist echtes Wasser. Итак, мы проводим небольшой эксперимент. Существует специальная химическая шкала, которая и устанавливает содержание щелочи или содержание кислот в воде. Schau mal, und das ist jetzt ein pH-Test, das ist so ein Labortest, das ist eigentlich kein Voodoo, das benutzt jeder Laborant in einer Tour. So, und ich nehme jetzt einfach hier überall ein bisschen von dieser Flüssigkeit und du siehst anhand deiner Tabelle, es ist reines Wasser, also haben wir hier einen neutralen Farbton, das siehst du sofort. So, und hier in alle vier, damit wir nämlich gleich mal sehen, was hier passiert. Ich rühre das noch schnell um, damit sich das auch gleichmäßig verteilt. Das ist jetzt wirklich ein pH-Test, also neutral. Du siehst es hier in der Mitte auf der 7, ganz normales Wasser. So. То есть в середине это у нас вода, обычная вода. В сторону красного цвета мы идем в сторону кислот и в сторону голубого цвета это уже щелочь. Wäre also jetzt zum Beispiel Essig drin, dann wäre es hier bei 4, wäre Salzsäure drin, wäre es bei 1 und bei Seife ist es eben hier oben. Jetzt zeige ich dir ganz einfach, ich nehme jetzt mal flüssig Waschmittel und fülle das hier in den ersten oder in den zweiten ein, schauen Sie, und sofort färbt sich das Ganze in blau. Итак, мы добавляем стиральный порошок в воду, и вы видите, что вода окрашивается в синий цвет. So, und das Ganze machen wir mit Pulver genauso, das mische ich hier rein, und schauen Sie, und sofort, der pH-Test zeigt mir sofort, schau mal, auch тут hier blau, wie es auf der Skala ist. Цвет, как на шкале. So muss es sein. So, und jetzt zeige ich Ihnen, dass es unser Wäscheball auch so macht. Gib mir mal einfach einen. Так. Dann packen wir mal aus. Мы хотим этим показать, что этот шарик, hier oben, da geht er auf, so. Что этот шарик стирает с таким же эффектом, как и стиральные порошки. So kommt er zu Ihnen. Den machen wir jetzt mal gleich auf hier. Und jetzt zeige ich Ihnen, auch der macht im Grunde genommen genau das, was ein Waschmittel macht. Ich halte ihn hier rein. Und schwenke ihn ein bisschen und schauen Sie. Вы видите, вода тут же окрашивается в голубой цвет. Ja? Der braucht ein klein bisschen länger, weil die Mineralien müssen erst anschlagen, die Mineralien müssen erst im Wasser sozusagen angelöst werden. Да, только если мы обратим внимание на эту чашу, то мы увидим, что там в воде что-то происходит, какие-то пузырьки мыльные образуются, то здесь вода остается прозрачной, чистой, она приобретает только синий цвет, что по данной шкале говорит о том, что мы стираем с теми же качествами, с тем же эффектом, если бы мы стирали со стиральными порошками, но при этом мы совершенно не используем никаких химикатов. Вода остается прозрачной, чистой, что и мы хотели доказать этим способом, этим методом. Also du siehst, und was hier passiert eigentlich ist, ich mache hier ein klein bisschen Platz, was ich zeigen möchte, ist in dem Ball, in dem Ball sind Kugeln. Ja, wir haben ihn mal aufgeschnitten, um ihm mal zu zeigen, was ist drin. Wir wollen ihn ja nicht nur einen grünen, lustigen Ball verkaufen. Und da sind die Kugeln. So, da ist eine ganze Menge drin, ein paar sind noch drin. Diese Kugeln sind die Mineralien. Das sind die Keramiken. Das sind 80 Mineralien und Keramiken, die sind optimiert für ihre Wäsche. Das heißt, hier werden Minusionen abgegeben. Diese Minusionen, die die Gerüche vernichten, die die Bakterien vernichten. Hier werden Mineralien abgegeben, die das Wasser enthärten, die das Wasser weich machen. Und zwar weich machen in dem Sinne, du kennst die Oberflächenspannung, die man beim Wasser hat. Genau. Du kannst ja sogar eine Büroklammer auf dem Wasser schwimmen lassen und machst ein Spüli dazu, verschwindet sie. Und diesen Effekt, den unterbrechen diese Kügelchen und die sind alle eingepackt in einem sicheren Container, nämlich in diesen Ball, damit diese Kügelchen natürlich nicht rumfliegen in der Waschmaschine, sind die in den Ball eingesperrt, die werden durchspült von Wasser und damit machen wir unsere Wäsche.
Das Итак, ist das Geheimnis. Das, это гениально. Посмотрите, все эти маленькие минералы, 80 минералов, они собраны как бы в капсуле. Капсула, которая имеет форму шарика. Поэтому он так и называется, шарик для стирки. Но именно вот эти минералы, они вступают в контакт с водой. И тем самым изменяя правильную структуру, делая правильную структуру воды, смягчая ее, таким образом эта вода быстрее вступает в контакт с тканью, проникая вовнутрь, и таким образом удаляет различные виды загрязнения. Это то же самое, что делает стиральный порошок, только, как мы сказали, стиральный порошок, он остается внутри ткани, и всю эту химию мы потом носим на себе, то здесь, в данном случае, эти минералы, они вступают в контакт с водой, а не с тканью. И именно благодаря воде мы боремся с различными видами загрязнений. Все гениально просто. Это же гениально, да? Also, du hast es in, Heinz, Sie haben sie mit eigenen Augen gesehen. Jetzt zeige ich Ihnen noch, was ist denn eigentlich Seife? Meine Mutter selber hat Seife mitentwickelt. Die hat mir gesagt, da ist nichts dabei, die wollen nur Geld machen. Und ich zeige Ihnen ganz einfach Seife. Das stimmt, das Seife ist im Grunde genommen nur Seifenpulver. Da kann ich hier eine normale Seife nehmen. Mhm. Und dann nehme ich noch ein bisschen Weißmacher, da, mhm. das siehst du mit der UV-Lampe, der leuchtet dann schön weiß, der macht aus weißer Wäsche noch weißere Wäsche rein damit, dann tue ich noch ein bisschen Duftstoff dabei und schon, da, ja, da haben wir riechst schon du, einen Waschmittel. Frühlingsfrisch mhm. und den Rest, den du als Pulver kaufst, das ist eigentlich nur Salz, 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 mehr ist es nicht. Посмотрите, noch ein bisschen сколько drauf. Химии мы смешали und weißt, в одном passiert? Флаконе, и Wenn... все это остается во время стирки на нашем белье, и все это мы носим, задумайтесь только об этом. Und auch hier Mein selbstgebasteltes, siehst du sofort, mhm. wie es sich hier blau färbt. Auch das ist natürlich jetzt weniger Seife, die ich verwendet habe. Aber mhm. wir sehen sofort, im Grunde genommen kein Voodoo, da ist nichts dabei. Es ist so, dass also unser Waschball im Grunde genommen biokeramisch, biomechanisch ein Waschmittel nachformt. Aber es bleiben keine Bleichmittel, es bleiben keine Wasserentherter, es bleiben keine UV-Aufheller. Dieser ganze Chemiewahnsinn, den wir uns antun auf den Klamotten, der bleibt mhm. draußen, sondern der Waschball, übrigens, das muss ich nochmal dazu sagen, Ihre Wäsche wird nicht blau. Das ist jetzt ein Chemietest, den wir Ihnen mhm. zeigen. Das ist extra nochmal mit einem pH-Wert-Test. Also Ihre Wäsche wird, wenn sie bunt ist, bleibt sie bunt, wird nicht grau. Mhm. Wenn sie weiß ist, bleibt sie weiß und wird nicht grau. Die Farben bleiben drin, das Weiß bleibt weißer als mhm. weiß, so wie sich das gehört, aber eben ohne die ganze Chemie. Also dieses Blau ist tatsächlich vorher ein Farbstoff, der darauf reagiert, wenn man ihm Waschmittel gibt. So, weiß bleibt weiß. Buntes bleibt bunt, ohne Chemie. Sie sparen einen Haufen Geld mit einem Ball bis zu 400 Euro, mit den drei Bällen bis zu 1200 Euro. Tun Sie sich was Gutes und lassen Sie sich dieses Angebot jetzt nicht entgehen.